In diesem Video gebe ich dir das wunderschöne Gedicht Ich wünsche dir Zeit von Eli Michler auf deinen Lebensweg mit. Ich wünsche dir Zeit. Ich wünsche dir nicht alle möglichen Gaben. Ich wünsche dir nur, was die meisten nicht haben. Ich wünsche dir Zeit, dich zu freuen und zu lachen. Und wenn du sie nützt, kannst du etwas draus machen. Ich wünsche dir Zeit für dein Tun und dein Denken. Nicht nur für dich selbst, sondern auch zum Verschenken. Ich wünsche dir Zeit nicht zum Hasten und Rennen, sondern die Zeit zum Zufrieden sein können. Ich wünsche dir Zeit nicht nur so zum Vertreiben. Ich wünsche dir Zeit, sie möge dir übrig bleiben. Als Zeit für das Staunen und Zeit für Vertrauen, anstatt nach der Zeit auf der Uhr nur zu schauen. Ich wünsche dir Zeit, nach den Sternen zu greifen und Zeit, um zu wachsen, das heißt, um zu reifen. Ich wünsche dir Zeit, um zu lieben, es hat keinen Sinn, diese Zeit jetzt zu verschieben. Ich wünsche dir Zeit, um zu lieben, ich wünsche dir Zeit, um zu lieben, ich wünsche dir Zeit, Zeit zu haben zum Leben. Ich wünsche dir Zeit, um zu lieben, ich wünsche dir Zeit zu gro Dart und ich wünsche dir Zeit. Vielen Dank.